In diesem Video geht es um die Verknüpfung eines FCs mit dem dazugehörigen FB. In 2 zuvorgehenden Videos haben wir einmal den FC1 programmiert, wo wir die Motorfreigabe generiert haben. Und diese Motorfreigabe soll nun unseren FB die tatsächliche Freigabe für den Motor geben, damit wir ihn einschalten können. Als erstes zeige ich die einfache Variante im OB1. Im zweiten Beispiel dieses Videos zeige ich dann, wie man den FC1 in den FB1 hineinbringt und dort die Kommunikation zwischen beiden herstellt. Diese Vorgehensweise räumt den OB1 auf und ist für mich die schönere Variante, da wir dann den einen Baustein haben, den FB1 Motorsteuerung, wo wir die Freigabe implementiert haben und diesen Baustein wie gewünscht als Baustein im Main einbinde. Wie ich die beiden Bausteine, den FC1 und den FB1 programmiert habe, sind in 2 separaten Videos hier auf YouTube zu sehen. Ich schreibe die beiden zugehörigen Links in die Videobeschreibung, falls du sie ansehen möchtest. Übergeben, damit der Motor vom FB1 erst dann angesteuert wird, wenn von dem FC1 die Motorfreigabe erteilt wird. Dafür müssen wir erst einmal ein paar Vorkehrungen machen. Ich gehe erstmal in den FB1. Wir möchten den Motor erst ansteuern, wenn die Motorfreigabe da ist und den Motor stoppen, wenn die Motorfreigabe wieder entzogen wird. Das können wir am einfachsten hier oben machen. Das heißt, wir geben hier ein Oder ein. Die Motorfreigabe habe ich ja schon in der Schnittstelle drin. Das heißt, ich brauche hier nur noch die Motorfreigabe eingeben. Dann selbstverständlich negieren, denn das ist ja der Rücksetzeingang. Das bedeutet, wenn der Stopptaster kommt oder eben die Motorfreigabe entzogen wird, dann muss der Motor stoppen. Die Variable Startmotor aktiv muss dann wieder zurückgesetzt werden. Jetzt gehen wir wieder zurück in den Main. Wir haben die Motorfreigabe in den Q10.0 reingeschrieben. Das wird im Normalfall nicht gemacht, weil wir brauchen ja keinen physischen Ausgang für die Motorfreigabe. Außer wir wollen das irgendwie mit einer Meldeleuchte oder so anzeigen. Also können wir die hier jetzt löschen und möchten jetzt den Red Value hierhin zur Motorfreigabe geben. Die Motorfreigabe von hier nach hier rüberreichen können wir über die Baustein-Schnittstelle des Mains. Der Main hat nur temporäre Variablen zur Auswahl. Deswegen können wir hier jetzt Temp-Motor-Freigabe reinschreiben und müssen die hier beschreiben. Und hier können wir sie wieder auswählen. Einmal übersetzen, übertragen. Und ja, Motorfreigabe habe ich oder ist schon eingeschaltet. Ich kann sie nochmal wegnehmen. Das heißt, ich nehme jetzt das Signal von der Tür weg. Das ist die Motorfreigabe weg. Wir können jetzt nochmal die Tür geschlossen wieder auf True schalten. Sehen, dass sie auf True ist. Motorfreigabe ist da. Motorfreigabe wird hier auch durchgereicht. Wir haben aber den Stopptaster noch aktiv. Das heißt, den können wir jetzt auch nochmal ausschalten. So, der Motor geht immer noch nicht an, weil wir ja den Starttaster als positive Flanke abgefragt haben. Das bedeutet, wir müssen tatsächlich erst einmal den Starttaster auf 0 setzen und können dann nochmal starten. Das Horn kommt und der Motor wird dann nach der Zeit entsprechend eingeschaltet. Jetzt können wir nochmal die Tür öffnen und siehe da, der Motor geht auch sofort wieder aus, weil die Freigabe von dem FC1 nicht mehr durchgereicht wird zur Motorfreigabe. Ich schalte jetzt nochmal die Tür ein, beziehungsweise mache sie zu. Wir sehen, die Temp-Freigabe ist wieder erteilt. Geht hier hin. Der Motor läuft aber nicht an, weil wir noch nicht den Starttaster betätigt haben. Das bedeutet, einmal ausschalten. Und nach der Zeit geht wieder der Motor an. Das wäre jetzt die einfachste Möglichkeit. Ja, wir kennen es ja eigentlich. Wenn wir jetzt die Motorfreigabe hier in das Netzwerk 7 ziehen würden, dann hätten wir wieder ein Problem, dass die Motorfreigabe ja erst darunter beschrieben wird. Also ich zeige das einmal. Ziehen wir den Baustein hier raus, setzen ihn hier rein, müssen das selbstverständlich nochmal wieder übertragen, beobachten das Ganze. Wir sehen, dass die Motorfreigabe zwar gegeben ist, aber hier nicht rübergereicht wird, aufgrund dessen,
dass die temporäre Variable, wenn sie beschrieben wird, ja nur im weiteren Verlauf, also ab Netzwerk 7 zur Verfügung steht als Abfrage. Und da die Motorsteuerung vor Netzwerk 7 ist, funktioniert das nicht. Aber das lässt sich auch ganz schnell lösen. Das zeige ich jetzt. Die Wahrscheinlichkeit ist sehr groß, dass eben im Main-Baustein mehrere Bausteine enthalten sind. Und wenn man dann mit temporären Variablen arbeitet, ist auch die Wahrscheinlichkeit sehr groß, dass man nicht die Bausteine immer in der richtigen Reihenfolge in den Netzwerken reinschiebt. Aber auch dafür gibt es eine Lösung. Und zwar verwendet man dort einen globalen Datenbaustein. Den kann man dann zum Beispiel DB-Austausch nennen. Nimmt den und hier sagt man dann Motorfreigabe. Und dann kann man eben die Motorfreigabe hier reinschreiben. Das heißt DB-Austausch, Motorfreigabe, nimmt hier sich die Variable raus, packt sich die hier auch wieder rein und probiert das Ganze wieder aus. Und wir sehen schon, dass die Motorfreigabe von hier zur Motorfreigabe vom FB durchgereicht wird. Also das funktioniert. Man muss dann eben entsprechend einen globalen Datenbaustein anlegen. Den nennen wir dann DB-Austausch. Und der ist dann für die Kommunikation im Main-Baustein zuständig, um nicht die Netzwerke hin und her schieben zu müssen. Die Problematik ist nun, wenn wir mehrere Motoren haben, die eben eine Motorfreigabe benötigen, dann müssten wir jedes Mal diese Struktur darstellen. Also wir müssen einen FB haben für die Motorsteuerung, wir müssen die Motorfreigabe haben, also den FC, und wir müssen für jeden einzelnen Motor dann eben entsprechend auch die DB-Austausch, Motorfreigabe in dem Datenbaustein deklarieren, und das müssten wir dann für jeden Motor, den wir an der Maschine haben, erstellen. Das ist eine meines Erachtens eher unelegante Möglichkeit, so etwas zu realisieren. Deswegen möchte ich nochmal hier wirklich eine schöne Art und Weise darstellen, wie man das machen kann. Und zwar, wir ziehen den FC Motorfreigabe in den FB Motorsteuerung und haben dann einen Baustein, den Motorsteuerung Baustein, den wir einmal beschalten müssen und der dann alles kann, ohne dass wir Daten über ein extra DB austauschen müssen. Und das machen wir jetzt mal. Das erste, was wir jetzt machen können, ist, wir nehmen die Motorfreigabe, den FC aus unserem Main, dann wir benötigen den nicht mehr. Also das heißt, wir haben nur noch den FB1 Motorsteuerung und den müssen wir jetzt noch ein wenig anpassen. Wir gehen in den Baustein rein, fügen ein neues Netzwerk ein. Ich möchte hier jetzt den FC Freigabe rein haben, ziehe den hier rein und habe den FC-Freigabe jetzt hier zur Verfügung. Wenn wir jetzt uns den Main anschauen, haben wir noch keine Möglichkeit, hier die Schnittstelle zu aktualisieren. Das heißt, die Information Tür geschlossen, Nothalt okay, Motorschutz okay und Motordrehzahl, die müssen wir noch irgendwie einlesen in den Baustein, und da wir die Schnittstelle ja schon programmiert haben und die im Motorfreigabe, also in dem FC zur Verfügung steht, können wir uns die einfach hier einmal rauskopieren, gehen wieder in den FB und jetzt müssen wir gucken, wo wollen wir das rein haben. Ich möchte das gerne wieder ganz oben positionieren. Habe jetzt hier die Tür geschlossen, Nothalt, okay, Motorschutz. Das sind die Input-Variablen und wir haben nur noch die Motordrehzahl in-out. Wir haben aber schon Motordrehzahl Integer in der FB-Schnittstelle enthalten. Die können wir gerne nochmal hier oben reinschieben bzw. verschieben, so dass das eben auch von der Schnittstelle her Sinn macht. Wir gehen nochmal in Main, können jetzt hier die Schnittstelle aktualisieren. Jetzt kommt die Übersicht und wir sehen Motordrehzahl ist da, Tür geschlossen, Nothalt okay, Motorschutz okay. Das passt. Jetzt gehen wir in den FB wieder. Jetzt sind wir wieder in dem FB und ja, jetzt müssen wir einfach nur nochmal die Eingänge vom FC beschalten. Motordrehzahl. Und hier kommt die Motorfreigabe. Die Motorfreigabe können wir jetzt als statische Variable oder aber als Temp-Variable verbauen. Und da wir die ja hier oben, ganz oben eingesetzt haben, würde ich jetzt eine Temp-Variable wieder draus machen. Können wir wieder Temp Motorfreigabe geben, den Namen, ziehen die hier rein und
hier müssen wir den Namen selbstverständlich anpassen, beziehungsweise Temp-Freigabe hier reinziehen. Und den Eingang brauchen wir nicht mehr. Also das heißt, hier die Motorfreigabe von dem DB-Austausch Motorfreigabe, diese Information benötigen wir ja nicht mehr von außen, sondern die generieren wir jetzt in dem FB selbst. Und dann sieht die Schnittstelle jetzt so aus. Jetzt noch die von außen beschalten. Das heißt, das sind wieder Eingänge, Tür geschlossen, Nothalt okay, Motorschutz okay und die Motordrehzahl. Und dann haben wir den auch schon fertig. Wenn wir jetzt weiter im FB mit der In-Out-Variable arbeiten, dann haben wir die unschöne Geschichte, dass wir hier in den IW 200 dann eben entsprechend die Begrenzung reinschreiben. Wir hätten dafür auch im FB eine In-Out-Variable anstatt einer In-Variable für die Motordrehzahl und eine Out-Variable für die Drehzahl machen müssen. Deswegen müssen wir noch die FC-Schnittstelle anpassen, sodass wir auch in den FC die Motordrehzahl einlesen über eine In-Variable und dann über eine Out-Variable ausgeben. Und das machen wir jetzt erstmal in den FC. Das heißt, wir müssen Motordrehzahl hier rausnehmen. Ein, in, out, geht weg. Das ist ein Integer. Und dann gehen wir Motordrehzahl Ausgabe, nennen wir diese Variable. Und müssen das jetzt hier in dem Bereich in Motordrehzahl Output reinschreiben. Hier wird die Motordrehzahl eingelesen und wir benötigen noch ein weiteres Netzwerk und zwar ein Verschieber, Motordrehzahl und Motordrehzahl Ausgabe. Das heißt, wir sagen jetzt, wenn die Motordrehzahl über die 1000 Umdrehungen ist, dann wird die Variable Temp Motordrehzahl Umax auf True gesetzt und wir schreiben die maximale Drehzahl von 1000 Umdrehungen in Motordrehzahl Ausgabe. Solange die Drehzahl unter 1000 Umdrehungen ist, schreiben wir Motordrehzahl in Motordrehzahl Ausgabe. Der Reihenfolge nach können wir das auch gerne hierhin verschieben. So, dann ist das Schöne mit der Reihenfolge. Also solange die Drehzahl unter 1000 Umdrehungen ist, dann geben wir die Drehzahl gleich in die Ausgabe. Wenn das hier der Vergleicher, das heißt, wenn die Drehzahl größer als 1000 Umdrehungen ist, dann setzen wir diese Variable. Wenn diese Variable gesetzt wird, wird dieser Move-Befehl aktiv und die 1000 Umdrehungen werden in die Motordrehzahlausgabe geschrieben. Das schauen wir uns jetzt nochmal an, ob das funktioniert. Das heißt, wir haben hier die Motordrehzahl, die reinkommt. Wir haben noch die Motordrehzahl-Ausgabe. Das bedeutet, hier können wir zum Beispiel einen Frequenzumrichter eingeben. Oh, ich sehe schon, Antrieb-Sollwert sollten wir hier reingeben. Also hier nicht Motordrehzahl, sondern hier Antrieb-Sollwert. Und das ist vom Tool Integer. So, und jetzt müsste das funktionieren. Dann wollen wir uns das mal anschauen. Gucken, ob es noch Probleme gibt beim Übersetzen. Nein, alles gut. Reinitialisieren und in den Main reingehen. Das sieht alles gut aus. Tür geschlossen, Nothalt okay, Motorschutz okay, Starttaster, Motordrehzahl, die würde jetzt die ganze Zeit auf 1000 reduziert werden. Ich gebe mal wieder einen anderen Wert rein, 800, steuern, das funktioniert. Und jetzt müssen wir nur noch den Starttaster einmal starten und der Motor fängt an zu laufen. Ja, sehr gut. Kleiner Tipp noch, damit man immer in, ich sag positiver Logik arbeiten kann. Das bedeutet, alle Schalter als Schließerkontakte sehen kann. Man sieht es hier auch als bei dem Stopptaster. Ich habe gesagt, immer wenn der Stopptaster kommt, also auf True geht, mache ich einmal, dann geht der Motor aus. Da ein Stopptaster auf jeden Fall als Öffnerkontakt verbaut werden muss, der immer ein True-Signal hat, solange er nicht betätigt ist, kann man hier eben ein Not vorsetzen und das hier im Main. Und wenn man das jetzt hier rüberlädt, dann kann man sich in der Planung ersparen, immer umdenken zu müssen, ob es nun ein Öffner- oder ein Schließerkontakt ist. Man geht in der Planung davon aus, dass es immer ein Schließerkontakt ist und wenn man dann im Main das Programm dann die Schnittstelle vom Main macht, dann negiert man den hier einfach und dann, wenn man in der Programmplanung immer nur mit Schließern gearbeitet hat,
und hier den Stopptaster dann negiert, dann ist das Programm trotzdem richtig. Denn aus dem Öffnerkontakt hat man dann wieder einen Schließerkontakt gemacht. Machst du es auch so, dass ihr eben die Öffnerkontakte dann im Programm, im weiteren Programm als Schließerkontakte denkt und im Main immer die Negierung davor setzt? Oder beachtet ihr in der Planung immer, ob es ein Öffner- oder Schließerkontakt ist? Das interessiert mich. Schreibt es doch gerne mal in die Kommentare. Jetzt möchte ich noch einmal kurz zeigen, was die Bibliotheksfähigkeit bedeutet. Wir können uns jetzt unseren Motorsteuerung FB1 hier reinziehen. Also das wird jetzt unser zweiter Motor. Wichtig ist, dass der Datenbaustein, also die Einzelinstanz zu dem FB einen eigenen Namen bekommt und eine eigene Nummer. Wir nennen den Motor 2, den Datenbaustein. Klicken auf OK. Nun haben wir zwei Motorsteuerungen. Beide sind der FB1, aber haben jeweils einen eigenen Datenbaustein. Nun können wir den zweiten Motor entsprechend beschalten, also die Eingänge von dem zweiten Motor und die Ausgänge von dem zweiten Motor jetzt zuweisen. Ich habe hier jetzt zwei Gruppen bei den PLC-Variablen erstellt. So können wir jetzt einfach die physischen Eingänge zuweisen. Hier die Negierung nicht vergessen und die Motorfreigabe, die können wir noch rauslöschen. Und wenn wir das jetzt testen würden, hätten wir Motor 1 und Motor 2 und beides Mal können wir den Baustein, den wir bibliotheksfähig programmiert haben, verwenden und das würde laufen. Das war es jetzt auch schon mit diesem Video. Falls du Fragen hast, schreib es einfach in die Kommentare. Ich versuche dann so schnell wie möglich zu antworten oder es ist schon jemand schneller als ich gewesen. Bis zum nächsten Video.